Und somit herzlich willkommen zu einer neuen Folge Drug Dealer Simulator. Folge Nummer 47 an dieser Stelle. Herzlich willkommen, schön, seid ihr wieder mit dabei. Ah, die Sirene. Ich sollte mal meine Kopfhörer leiser stellen. Ja. Gut, heute haben wir etwas Spezielles vor. Oh, Licht abstellen. So. Und zwar haben wir letztes Mal hier eine neue Lieferung bekommen. Die sollten wir jetzt strecken. Ist das noch? Mal, das ist auch Kokain. Das oh, und das da ist Kokain 2.0. Okay, und hier hätten wir eigentlich Streckmaterial drin. Pack Salz Zuckermix. Aber ich werde heute gerne etwas Neues probieren. Und zwar habe ich gesehen, in einem anderen Video, dass man auch kann unser Gras, das wir haben, zum Strecken brauchen. Das, was wir selber angepflanzt haben. Weil, ich hoffe, ich bringe das irgendwie her, wie ich das will. Aber auf jeden Fall, nein, warte jetzt mal, Tisch haben wir dann. Shit, jetzt müssen wir in Sektor B während der Polizeistunde. Und ich hoffe, die Apotheke ist offen. Jetzt tun wir hier schnell unsere Säcke leeren. Ich glaube, wir lassen die grosse Tasche da. So. Und dann gehen wir rüber. Wow, hallo Freunde. Sir, stop! Nein. He's running away! Quick, get him! Das fängt ja gut an. Was, ich kann nicht in meine Wohnung, während sie mich beobachten. Mach mich nicht scheissig. Hier, zu. Gott. Hier noch etwas drin. 176 Dollar. Nehmen wir hin. Ja, moin. Ja, für euch geht's auch noch gut. Während ich wieder gejagt werde. Search the area. We gotta find him. Fuck, I lost him. Kuckuseli. After him! Move! Suspect on the run! Sorry. Scheiße, Scheiße, Scheiße. He's getting away! Patrol requested. Dummy Siech. Oh. Ja, gut. James Apotheke wurde wieder beliefert. Das ist perfekt, weil jetzt sind wir nämlich auch gerade im Sektor B und müssen zum Jamie. Ja, unterste Strafe. Ja. Das war nicht so geplant, ne? Hey Jamie. Ich bräuchte noch ein bisschen Medizin. Nein. Nicht Medizin. Ich bräuchte Laborequipment. Und zwar brauchen wir. Jetzt muss ich überlegen, was wir haben. Also, wir brauchen so eine grosse Flasche. Glaube ich. Eine, genau. Und, warte jetzt mal, was ist das noch gewesen? Ein Crystallizer. Scheiße, ich hab mir das Video nochmal so reinziehen vorher. Scheiße. Wir echt mal noch so einen kaufen, wegen der Sicherheit. Crystallizer und was ist es noch gewesen? Mercer, komm, einen Mercer kaufen wir auch noch. Und Kaffeemühle kaufen wir auch noch. Ich weiss es nicht mehr, was wir alles brauchen. Wir müssen jetzt ein bisschen ausprobieren. Auf jeden Fall bestellen wir das jetzt ins neue Labor. Beziehungsweise in unsere Plantage. Kleines Lager in der Altstadt. Bestätigen und senden. Merci, ciao Jenny. Und dann müssen wir haben. To all units. Grüezi. Carrying any drugs or weapons? Cemetery, over. Hast du es da etwa? Okay, So. Clean. Go home. Hey, come over here, pal. Ich hab's genau Do you gewusst. have anything illegal on you? Okay, you're clear. Ja. Dann müssen wir zur Fuß-Amy. Baby, wie geht's dir? Ich möchte etwas kaufen. Und zwar. Jetzt müssen wir zuerst. Ja, wir müssen zuerst eine Tasche holen. Holen wir unsere Tasche. Weil eine Flasche Aceton können wir natürlich nicht tragen. Geschweige denn in den Hosensack nehmen. Ist klar. Hoi. So. Unsere Tasche. Jetzt müssen wir da noch schnell schauen. Die zwei Koffer lassen wir hier. Bargeld haben wir. Ah, wir hatten eh auch kein Geld gehabt. Hä? Okay. Genau, dann hat mir noch jemand in die Kommentare geschrieben, was mit diesen Skillpunkten ist. Die bin ich eigentlich am Sparen. Ich werde eigentlich das noch ein bisschen aufjagen und den Rest machen wir später. Also ich bin eigentlich am Sparen auf das. Hat mir jemand in den Kommentar geschrieben. So. Jetzt zurück zur Fußsäule. Hoppa. Moin Jungs. Hey, you! Ach, Stop komm. right. Stand still, please. Nur eure Säckle. Das sieht nicht so verdächtig aus. Fucking patho. Gut, eben, Aceton. To all units. Shit, ich habe keine Ahnung mehr, wie man das genau macht. Moin Fußeimi, da bin ich schon wieder. Ich möchte Aceton kaufen. Genau, zwei Flaschen Aceton, das ist gut. So. Und nachher gehen wir in unser Labor. So, ich hoffe, ich bringe das jetzt irgendwie zustande, was ich vorher hatte. Das wird jetzt witzig. Unsere Pflänzchen sind mittlerweile, glaube ich, alle fort. Finde ich nicht so geil. Ja. Ah ja, das mit dem Auto lassen wir einfach mal noch. Licht machen. Moin. Und das funktioniert auch nicht. Die bleiben auch jetzt so, also müssen wir den neuen anpflanzen. Okay. So. Jetzt. Stellen wir hier mal Aceton her. Eins, zwei. Und dann haben wir hier eine grosse Flasche. Und dann haben wir eins Labor Crystallizer. Stellen wir den mal so her. Dann haben wir eins Mörser. Und eins Kaffeemühle. So. Und soweit es mir ist, weil der Trick ist nämlich gesehen, dass wenn du es so machst, dann musst du das Zeug nicht trocknen und dann verlierst du nicht hure viel Stoff. Also wir haben ja hier 254 Gramm und wenn wir das trocknen, haben wir dann plötzlich nur noch 100 oder so. Und wir wissen eh nicht, was machen mit dem Gras, weil wir eh nur noch Koks verticken. Aber wir können eben mit dem, so viel es mir ist, jetzt muss ich überlegen, wie das gegangen ist. Jetzt nehmen wir hier mal 1 Tropfen Aceton und füllen das ins Glas. 1. Hinzufügen. 1 Gramm Aceton. Genau, dann nehmen wir 254 Gramm Marihuana. Oder beziehungsweise, was noch drin passt, 150. So, dann haben wir hier 150 Gramm von nicht benanntem Mix Aceton Marihuana, genau. Dann tun wir den anwenden. Machen wir neue Acetonmix, das ist ja jetzt noch egal. Es gibt 150 Gramm. Mach mal. Da gehen wir schnell eins zurück, drücken T. Bam, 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 bam. Ah, ba, ba. Und den Schluck trinken an dieser Stelle. So, und dann sind wir schon fast fertig. Und jetzt muss ich aber schauen, was aus dem raus gibt. Genau, jetzt haben wir hier 150 Gramm neuer Acetonmix. Wenn wir jetzt das als finale Produkte verpackt werden. So. Das ist jetzt die grosse Frage. Können wir jetzt das einfach in Crystallizer tun? Oder in Trockner? Oh, da haben wir auch noch Dried drin. Okay. Ah, wie ist jetzt das gegangen? In Crystallizer? Was geht? Der Trick daran ist eben, dass wir nichts an Stoff verlieren. Crystallizer oder direkt. Nein, das geht eben nicht, weil es noch nass ist. Das ist jetzt noch nass. Da drin kommt jetzt logisch das Gleiche, genau. Und da drin könnten wir es tun, aber da haben wir ja noch anderes Zeug drin. Wenn wir das einfach mal rausnehmen, 105 Gramm. Dann machen wir einmal 100. Und einmal 5. Genau. Hier könnten wir es jetzt rein tun. Aber dann verlieren wir eben wieder Stoff. Ich glaube, wenn wir es crystallisieren, verlieren wir nicht. Wir probieren es jetzt einfach mal. So, 150 Gramm Acetonmix. Jetzt tun wir hier wieder einen Tropfen Aceton rein. Dann wieder Gras. Und noch mehr Gras. Hier wieder voll, da können wir den Mix anwenden. 150 Gramm. So. Dass wir den können dann mal schnell füllen können. Ich hoffe, das funktioniert so. Sonst muss ich das blöde Video nochmal schauen. Also irgendwo per Zufall bei einem Ami-YouTuber gesehen. So. Respekt sinkt. Also, wenn wir hier bei 250 Gramm den Platz, das heisst noch 100, genau. Jetzt können wir hier kristallisierter Inhalt. Ja. So. Und in dieser Zeit können wir hier das mal rausnehmen. Aha, das können wir so gar nicht verpacken. Ja, dann warten wir halt schnell. Jetzt müssen wir halt schauen, dass wir das zweites Glas und wenn jetzt das alles so funktioniert, wie ich es vorhabe. Weil der Punkt ist, dass das am Schluss billiger sein als Zucker und Backpulver und so weiter zum Strecken. Und natürlich auch weniger toxisch. So, genau, jetzt haben wir hier 248 Gramm und 250 haben wir rein da. Jetzt können wir das ja eigentlich verpacken. Warte jetzt mal, müssen wir eigentlich noch nicht, weil... Oder Produkt verpacken, aber das ist jetzt Kristalle. Mal 1 Gramm schnell. Weil ich glaube, wir müssen es jetzt noch malen. Warte jetzt mal, auf das könnten wir es ja dann mit übernehmen. Machen wir mal 2 mal 100. Das können wir mal löschen. 2 mal 100. 2 mal 20. 240. So, und den Rest tun wir jetzt mal hier rein. Und das ist schnell rot. Das ist ja jetzt. Ja, das ist jetzt. Dried Mariana, neuer Acetonmix, eigener Drogenmix. Ist jetzt das Kristall, genau. Und das müssen wir eben auch dann noch mit, also der Müll lassen, für das wir es können strecken. Aber der Punkt ist, jetzt haben wir ja nichts an Gewicht verloren. Das ist eben, glaube ich, der Trick. Jetzt haben wir jetzt hier 50 Gramm noch drin. Tun wir das mal da rein. Tun wir hier wieder einen rein. Das tun wir da rein. So. 150 Gramm. Mix anwenden. Mix anwenden. Tun wir das Gras her. Mal heute da rauf. Dried Marihuana. Nehmen wir da etwa 100 Gramm Acetonmix und mit dem Acetonmix können wir etwa näher. Ja, ich glaube, ich mache es richtig so. Jetzt startet einer der Döfte an. Läuft. Schnell überspringen. Genau. F und haben wir jetzt hier noch etwas drin, genau 50 Gramm und das da drin, 150 sind 200 und dann machen wir das nochmal. 1 Gramm, 95. Weil ein bisschen verlieren wir so, das ist klar, aber viel, viel weniger. 150 Gramm, Mix anwenden. Und hier haben wir 200 Gramm. Das könnten wir jetzt eigentlich auch schnell kristallisieren in dieser Zeit. Vielleicht muss ich da jetzt einen anderen Krystallizer, wo man weniger verliert. Gut, jetzt haben wir irgendwie 2 Gramm oder so verloren, he, vom Gesamten. Und, ja. So. So. Schreibt jetzt mal in die Kommentare, was wir mit dem Gras sonst könnten machen, ausser unser Koks strecken. Also jetzt haben wir hier wieder 198 Gramm. Jetzt nehmen wir das, schmeißen das da rein. Der ist da voll. Was haben wir da noch? 50? 57. Das da schnell. Produkt verpacken. Machen wir einmal 50. Einmal 100. Zack. Dann nehmen wir den, geht auch wieder da rein. So, und dann nehmen wir noch den Rest. 150. Was ist eigentlich, wenn ich das direkt hat? Nein, kann ich nicht. Hihihi. Okay, Erst das Lösungsmittel, ja. Aceton. 1. Zufügen. 233 Gramm, so. Mix anwenden, gib ihm. Und hier, jetzt warten wir noch ganz schnell, machen den nochmal voll, den Kübel. Mein Gott, wir sind schon wieder bei 20 Minuten. Da machen. Gut. F, da reinschmeißen. 250 Gramm kristallisieren. Dann hier noch 50, das lassen wir noch drin für das nächste Mal. Ja, dein Respekt in den Verkaufsgebieten ist sehr niedrig. Ja. Die werden mich noch lernen kennen, wenn ich den ganzen Brunzi kaufe. Oh, ich kann aus dem Bild rauslängen. Hui. So, komm jetzt, aber noch geht's es so lang. Ist es vorher auch schon so lang gegangen? Gut. So, dann 248. Schmeißen wir da rein. Schmeißen wir da rein. Von hier schmeißen wir es. 100. 50. Dann haben wir noch einen Rest von 5 Gramm, das lassen wir da. Und hier haben wir noch mal 100 und 50. So, jetzt sollten wir hier. Genau, jetzt haben wir hier 5 mal 100 Gramm Aceton, 2 mal 20 und 3 mal 50. Die huere Wasserflaschen können jetzt auch mal hier lassen, die brauchen wir dann nicht. Ja moin. Okay. Gut, und jetzt gehen wir mit dem über. Mal speichern. Die neue Musik einbauen. Nice. Ich brauche einfach irgendwie ein Auto oder ein Scooter oder irgendwie ein BMX, wäre cool. Und mehr Ausdauer. So, Dele. Türe zu, voilà. Und jetzt haben wir hier. Jetzt müssen wir gut aufpassen da mit diesem Zeug, weil das sieht genau gleich aus. 2, 3, 4, 5. Das andere behalten wir jetzt mal noch im Sack. So. Jetzt, warte jetzt mal, hier habe ich auch noch einen Mörser. Ein Mörser. Kann ich da irgendwie? Ja, nein, das ist mein Drogentisch. Warte jetzt mal, vielleicht kann ich es ja direkt im Mixer fallen. Weil, das probieren wir jetzt mal. Ah, hier habe ich noch 100 Gramm drin. Ja, moin. 100 Gramm. Kokain 2.0. Das ist das da, das kommt noch hierher. So. Nachher, Labormodus. Jetzt nehmen wir hier mal, was haben wir oben gehabt? 80-20. Hä? Können wir jetzt das? Nein, können wir nicht. Okay, wir müssen es zuerst malen. Dann würde ich aber sagen, der schnell fort und der daher. Weil mit dem verlieren wir eben nichts. Das heisst, so, da mal 50 Gramm rein und malen. Das ist jetzt so kristallig, he? Und dann gibt das Pulver. Und dann können wir hin. Was ist jetzt? Der Nate Mischnick ist von Kokain 2.0 abhängig. Nice. Jetzt muss ich mal überlegen, wie ist Mischung gewesen, aber 240 zu 60. Stimmt das? Wir merken es in ein paar Sekunden, meine Damen und Herren. Weiter geht's nach der Werbung. So, dann haben wir hier 50. Und hier haben wir 300, oder? Ich glaube, die Mischung ist 240 zu 60 gewesen. Dann gehen wir das mal da rein. Nice. Okay, das funktioniert jetzt. Dann gehen wir das hier rein. Machen die nächsten 50 ready. Inhalt der Mühle. Jetzt brauchen wir hier noch 10. Ich hoffe, die Mischung stimmt nicht. Mal sollte ich. Machen wir schnell diesen. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Genau. Dann haben wir hier noch 10. Hinzufügen. Voilà. Und hier 60. Der Acetonmix tun wir jetzt hier irgendwo da her. Machen wir diesen. Dann können wir hier nämlich schon mal die nächsten 50 über tun. Inhalt der Mühle. So, dann nehmen wir Kokain. Kokain. Und Kokain. So, und dann haben wir jetzt hier Mixed Details. Jetzt wird spannend. Haben wir genau 80% Kokain, 20% Gras in dem Sinn. Und dann können wir den anwenden. Und das wäre dann bei uns Kokain 2.0. Nice. Geil, oder? Und dann würde ich sagen. Ja, komm, jetzt sind wir da noch schnell. 50 Gramm hier. Die nächsten 50 Gramm. Genau, so können wir das ganze Kokain, das wir haben, das ganze Gras, das wir haben, zu Pulver machen, ohne dass wir wahnsinnig viel verlieren beim Trocknen, weil wir es eben kristallisieren und nachher mörsern und so verlieren wir viel, viel weniger Material. Nämlich nur irgendwie 2 Gramm anstatt 100 und dann haben wir den billigsten Stoff schlussendlich für unser Kokain zu strecken und weniger giftig als irgendwie Backpulver und Zucker und so Geschichten. Das finde ich recht nice. Was ist denn das gut fertig? Ah, es ist schon wieder bis 27 Minuten, es tut mir leid. Komm, komm, komm. Das da drin. Ja, wahrscheinlich tun wir zwischen den Folgen wieder ein bisschen vorbereiten. So. Ja, und somit wäre es gewesen an dieser Stelle für die heutige Folge Drug Dealer Simulator. Freut mich wahnsinnig, seid ihr mit dabei. Wenn es euch gefallen hat, lasst doch gerne einen Daumen da. Schreibt in die Kommentare, was habe ich gefragt für die Kommentare. Ich weiß nicht, ich habe schon wieder vergessen. Schreibt mal in die Kommentare, wie es euch geht. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns morgen wieder. Bis gleich, Timo G, ciao.